Hä? Nein, Mario, wieso? Oh, bei Frame 0. Nein, ich hätte es fast geschafft. Was? Nein, wieso? Ey, nein! Ja, okay, das war's. Nein. Nein, das war so knapp. Das war fast gut. Nein. Oh. Aber congratulations zu deiner PB, Timo. Ja! Oh mein Gott, wir haben es geschafft. Das zweite Scheißsegment, aber das war's doch nicht. Nein! Kann man mal klatschen. Ah, vor allem noch mit dem Donkey Kong Emote. Ich fühle mich verdammt gut. Der 10-Stunden-Stream macht seinen Arsch und alle Ehre. Ja, dabei geht er gerade mal 35 Minuten. Nee, das wird nichts. Komm. Nee, warte, wie war das? Verdammt! Was? Wieso? Mann! Meine geistig-moralischen Mechanismen sind mysteriös und komplex. Oh, ja. Oh, Gott. Kevin, hi, was geht? Nein! Das ist dämlich. Fürs Erste. Was? Nein! Was ist das denn jetzt? Was ist das denn jetzt? Ich hätte dich und deine Witze vermisst. Das ist halt echt gut. Wieso? Okay. Verdammt! Ah, Shiny! Und na, das wird ein Versuch noch. Du Arsch! Verdammt! Blöder Panzermann! Ich gebe mir das nicht mehr. Nein, ich gebe mir das nicht mehr. Nein, ich will raus aus dieser Welt. Ich will raus aus dieser Welt. Ich will raus. Nein, ich möchte einmal Freude in meinem Leben haben.